heute die neue Catrice Seeking Flowers Limited Edition mit euch. Ich habe mir daraus 2 Produkte gekauft. Und zwar einmal diesen Cream to Powder Highlighter in der Farbe 01 Watch Me Bloom. Ich hatte den eigentlich anders erwartet von der Farbe her, denn auf den Online-Bildern sah der so richtig schön peachfarben aus. In Wirklichkeit ist er aber viel, viel kühler, so ein bisschen rosé-stichig, ein bisschen silbrig fast sieht er aus. Auf der Haut entwickelt sich aber ein recht schöner Farbton, finde ich. Und diese Cream to Powder Textur gefällt mir auch wirklich gut. Sie lässt sich super schön auftragen und verschmilzt mit der Haut. Dann habe ich noch diese Lidschattenpalette hier mitnehmen müssen, hauptsächlich aus Sammlungszwecken, weil ich die von der Optik her wirklich sehr besonders finde. Ich war beim Swatchen eigentlich schon ziemlich zufrieden mit den Schimmertönen, das bin ich letztendlich auf dem Auge auch. Die Mattentöne haben mich beim Swatchen sehr enttäuscht, aber ich muss sagen, auf dem Auge funktionieren sie trotzdem auch. Das Augen-Make-up ist jetzt nichts Besonderes, nichts Spezielles von den Farben her, das kennt man aus vielen Paletten sehr ähnlich und es ist sicherlich auch nichts Herausragendes von der Textur oder von der Pigmentierung, aber die Palette funktioniert und macht sich in der Sammlung auf jeden Fall sehr gut. Wie gefällt euch die LE? Habt ihr euch daraus auch schon was gekauft? Lasst es mich gerne in den Kommentaren wissen.